Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Außer eine Höhle. Aber die, naja. Geil. Geil. Dieser Ausflug hat sich bezahlt gemacht, ja. Das stimmt. Oh. Geil. Muss ich nur herausfinden, wie das mit diesen komischen Pfeilen geht. Geil. Was ich dazu noch brauch, weiß ich alles nicht. Oh je. So ein bisschen ein Wald. Und das sieht sehr nach Bär aus. Geh mal ein bisschen auf Abstand, Mädchen. Ich wurde schon mal in so einem Wald von einem Bär zerfetzt. Kenny, du darfst hier nicht zu lange herumscheißen. Das ist dir schon mal zum Verhängnis geworden. Wenn ich hier jetzt nichts finde, außer den Bären, den ich jetzt nicht brauch. Spazieren wir wieder zurück zur Hütte. Bleiben dort noch eine Nacht. Und am nächsten Morgen geht's wieder zurück in Richtung Bauernhof. Dort richten wir uns her. Und dann Abmarsch in Richtung Oh. Und dann Abmarsch in Richtung Rätselsee, genau. Ja, sorry, ich will hier jetzt nicht viel Zeit verscheißen. Weil ich muss grad feststellen, hier ist außer nichts, nichts. Würde ich das Spiel besser kennen, würde ich sagen, wir bleiben noch ein bisschen hier. Aber hier ist nichts. Außer geteerte und gebürstete Langeweile. Gut. Na, wenigstens den Bogen haben wir. Das ist ja schon mal was. Dann können wir auch das gleich üben. Sehr geil. Ja, das hat alles was. Gut. Dieser kleine Ausflug hier rüber war doch eigentlich erfolgreich, hätte ich mir nicht gedacht. Kenny. Aber warte mal. Ich brauch die. So wer'n mer's machen. Ich mein, der Weg zum Bauernhof zurück ist ja nicht so weit. Hier ist nichts. Wow. Lange war ma nicht weg. Was ist das? Es ist Mittag, weißt du, ich bin grad am Überlegen, ob ma jetzt nicht gleich weggehen. Aber ich müsste zu viel hier lassen. Sie ist nur sehr leicht überladen. Weißt was? Wir nehmen nur das Notwendigste mit. Das ganze Holz können wir hier lassen. Davon haben wir genügend. Zur Genüge, das meine ich. Lassen wir hier. Ablegen, ablegen. Falls wir hier wieder herkommen. Dann legst du ab. Vorerst mal das alles. Die legst du ab. Das will ich mitnehmen. Die legst du ab. Die Schuhe legst du ab. Die Kohle legst ab. Ich will nur die zwei Hügel hinauf, mehr will ich nicht. Weißt was? Nein, den Survival-Bogen lass ich auch hier. Ich will mir den selber aufbauen. Ich will mir den selber erarbeiten. Okay, los geht's. Ich will mir den Bogen selber erarbeiten. Das wär mir zu billig. Ja, jetzt holst du mal die Pistole raus, falls der Wolf herkommt. Und ich möchte dann am Rätselsee drüben angeln. Wenn wir ihn finden, einen Wolf töten und auch ein Reh et cetera. Das will ich alles drüben machen. Genau. Was ich aber geil find, dass man die Fußabdrücke noch sieht. Ja, so ein blinder Elch wie ich. Oh. Nee, von hier sind wir nicht gekommen. Kenny! Alter! Ich glaub, von hier kamen wir. Ja. Okay. Jetzt quälen wir uns da rauf. Ich hoff, das funktioniert. Ja, ich glaub, wir werden hier eine Nacht verbringen. Hier, ganz im Eck. Ja, das geht. Ja, wir verbringen hier eine Nacht. Hilft nichts. Sie ist fertig mit der Welt mittlerweile. Und ich auch bald. Hihihi. Geil. Ja, wir schlafen hier eine Nacht. Das ist gut. Okay. Nein, das müsst sich ja ausgehen, dass sie noch bis zum Bauernhof kommt. Und wenn ich sie jetzt, warte mal. Eine Stunde. Es geht ja nur ums Seil hoch. Ja, sieht schon besser aus. Hab ich Trottel? Ja, hab ich. Ich hab schon gedacht, ich hab den Schlafsack liegen lassen. Drum hab ich jetzt so blöd geschaut. So, hier hinauf bitte. Ja gut, das müsste sie schaffen. Boah, ist das weit. Der Weg ist weit diesmal, ja. Nee. Nee, ich muss sie nachts schlafen lassen. Wie du siehst, sie ist fertig. Scheiße. Na, wenigstens brennt das Feuerchen noch. Bringt das? Naja. So kann's auch gehen. Gut. Wie lange braucht das jetzt hier noch? Ich warte jetzt mal eine Stunde. Warte ich noch eine Stunde. Gut. Legen wir sie hin. 12 Stunden. Was wollte ich jetzt? Trink mal was. Ah. Ja, da sind wir aber eh schon weit gekommen. Mittlerweile. Ich wusste gar nicht, dass dieses Stück an Karte so riesig ist. Okay, in der nächsten Aufnahme. Das machen wir jetzt noch gemeinsam. Bis zum Bauernhof zurück. Wir werden in der nächsten Aufnahme alles so weit herrichten, wie wir es brauchen. Da müssen wir ein bisschen was tun und deichseln. Vom Bauernhof zur Grauen Mama, wir müssen ein paar Sachen mitnehmen. Und dann geht's rüber zum Rätselsee, genau. So, und jetzt drückt mir die Daumen, dass das funktioniert. Na bitte, wie ein junges Wiesele, schau. Hab ich Trottel wieder den Schlafsack liegen lassen? Nee, den hab ich aufgehoben. Hoffentlich. Naja, das wär ja nicht ich, ne? Nicht wahr? Ah, sehr gut, Mädchen. Ich bin so richtig stolz auf dich. Na? Jetzt bist wieder fit, gell? Das dacht ich mir. Und drüben am Rätselsee werden wir dann alles andere weiter, beziehungsweise in der nächsten Aufnahme Bauernhof und Graue Mama alles herrichten, was wir brauchen für den Ausflug. Und danach rüber Rätselsee und dort werde ich mich da mal an anderen Mechaniken versuchen. Und wie gesagt, Entschuldigung, seid mir bitte nicht böse, dass ich den Bogen nicht mitgenommen hab, aber das wär mir zu billig. Ich will mir den selber erarbeiten irgendwie. Und irgendwie ist mir das momentan ein, ich nenn's mal Begehr. Alles, was ich irgendwie schaff, alleine aufzubauen. Alleine zu schaffen. Richtig. Wär auch toll. Ja, das behalten wir uns alles. Ja gut, brauchen wir. Hinein in die gute Stube. Hihihihi. Sehr geil. Und in der nächsten Aufnahme, wie schon versprochen, werden wir den Charakter herrichten, aufbereiten, vorbereiten und zubereiten. Wir haben eh einiges zu tun. Und das waren die mit 21 Prozent, ne? Das waren die mit 80. Ah, hier war der Schwachsinn drin, genau. Okay. Weißt was, Mädchen? Darfst dir mal gönnen. Gönn dir mal. Genau, ich bin ja sonst nicht so, ich bin ja nicht immer so unfair. Warte mal. Aha. Nein. Aus. Wir machen das das nächste Mal. Ich beende die Aufnahme jetzt hier. Die tauschen wir aus. Ja, weißt was? Lagern wir alle um. Nehmen wir alle mit. Wir werden das so machen in der nächsten Aufnahme. Wir werden nicht viel herumscheißen, sondern gleich mal die Offensive ergreifen. Was war hier? Ah, hier war ja auch noch was herin. Na, das wird ein bissel länger dauern in der nächsten Aufnahme. Bevor wir rübermarschieren Richtung Rätselsee. Hier komplett herrichten, aufmagazinieren, alles, was wir haben und brauchen. Schade. Das hat nur mehr 90 Prozent. Wurscht, da mal hier rein. tun wir hier rein. Das Salz nehmen wir mit, das. Nein. Die drei Kaffee. Hier war der Schwachsinn drin, den keiner braucht. Gut. Wir legen mal die Karotten hier ab. Die Karotten und die Erdäpfeln. Ah, die Kartoffeln, so. Wir werden das alles ablegen hier. Dann die Kaffee legen wir hier ab. Und das Hundefutter, passt. Okay, also, der Plan sieht wie folgt aus. In der nächsten Aufnahme kochen, was geht, herrichten, was geht. Dann rauf Richtung Graue Mama, ins Haus der Grauen Mutter. So. Die nehmen wir noch mit. Die nehmen wir mit. Die werden wir herrichten. Das lassen wir hier. Nein, die nehmen wir noch mit und die nehmen wir mit. Genau, die Fackel. Hä, jetzt versteh ich gar nichts mehr. Weißt was? Gib die Fackel auch her. Sei es drum. Jetzt schau ich nur was. Fackel improvisierter, zubereiteter Birkenrinde. Okay, Verband. Haben wir genug? Sonderbündel, Verband, Handfickel, Prickel, Fickel, die Fick, Big Fick. Genau. Gut, also, wie gesagt, in der nächsten Aufnahme machen wir hier weiter. Richten alles her, wie wir es brauchen. Das ist eine 19-prozentige. 46, 21 Bücher. Und dann kochen, brutzeln, alles herrichten, was wir brauchen. Das wird relativ lustig. Und dann geht's rüber in Richtung Rätselsee, genau. Das lassen wir hier, das brauchen wir jetzt nicht. Okay, passt. Also dann, bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest ein bisschen Spaß hier an dieser Geschichte. Warte mal bitte. Bleib noch 2 Minütchen da. Aber so wie ich mich kenne. So, ich kann ja eh nichts herstellen eigentlich. Ja, und wie gesagt, die Geschichte mit dem Die Geschichte, was aber, ah, Ahornschössling, getrockneter Darm. Ja, wie gesagt, das mit dem Jetzt kapier ich gar nichts mehr. Die Geschichte mit dem Survival-Bogen möchte ich selbst erarbeiten. Genau, da beziehe ich auch das Tierschießen mit ein. Ja, so viel habe ich noch nie geschafft in dem Spiel. Ja, Spiel, du kannst mich. Dass ich dann wieder beim Bären oben drauf gehe. Pff, leck mich. Gut, also dann, bis zum nächsten Mal und ja, wie gesagt, ich hoffe, du hattest ein bisschen Spaß an der Geschichte hier. Baba derweil. That you're grieving. I'll be the call you're needing. Please reap the love that you